Oha, was haben wir denn da? Oh. Kummt denn da? Des war's mit dem Burschen. Ja. Gut. Unsere Seelen gehören mir. So, dann bleiben jetzt nur drei Seelen übrig. Jetzt müssen wir mal da hinten naufschauen. Oh, oh. Das geht nicht gut aus. Da haben wir noch so ein Familientreffen da hinten. Ich hab's. Da bin ich ja gespannt, was jetzt da hinten ist. Wenn da so viele Gegner hinten sind. Ich hab's. Das is es gewesen. Geht's da aussi? Nicht. Gut, hat sich nicht rentiert. Und jetzt müssen wir, glaub ich, da rein. Oh, da haben wir noch eine. Wie kommt die raus? Da ist eine Tür. Wo geht die hin? Die dunklen Seelen gehören mir. Da schau her. Die liegen noch frei umeinander. Die dunklen Seelen gehören mir. Jetzt müsst uns noch genau eine fehlen. Genau. Komm schon, Angsthase! Oh. Denn unser sind viele. Des war jetzt nit so gut. Komm schon, Angsthase! So, jetzt haben wir uns da verteleportiert. Jetzt können wir da nochmal hinlaufen. So, aus dem Weg. Wir haben keine Zeit. Ach, da haben wir wieder dafür. Verdammt, die Liste. So. Da drüben is uff. Oh, Scheißdreck. So, nochmal von vorn. Wo is denn der Knarre? So, mal speichern. Dann mal wieder von vorne anfangen dürfen. So, da sind wir schon wieder. So, da is er. Speichern. Und wo sind wir jetzt da mal langgelaufen? Da hinten. muss na. So, Seelen hammer jetzt 119. Eine fehlt uns noch. Und ich glaub, das ist die da unten. So ist es. Ah ja, schon wieder. Ja. So, jetzt hat Level Nummer 10. Die Macht der dunklen Seelen. Ich gebe mich ihr hin. Das war jetzt der letzte Level. Ja, was ist das für eine Nummer? Keine Ahnung, was das für eine Nummer ist. Schauen wir halt einmal. 555 kann richtig sein. Oder? Oder 245. Probieren wir erstmal 245 aus.